Musik Musik Hey Leute, willkommen zu einem Part Need for Speed Most Wanted das meistgelikte Video auf meinem Kanal und das du meist, mit dem meist aufrufen und es leckt ein bisschen Oh Gott, etwas Habe ich noch wenige Autos hier Hä lol, wieso habe ich so wenige Autos? Nein, was... Die Steuerung mit diesem Wagen So, ab! Musik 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 Werfen Arm hoch und bieten mir ein Hallo. Hallo! Ja, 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 genau so. Jeder, der mich nicht kennt, bin trotzdem in Arm hoch. Sie sagen, ich hätt' Power, wollen alle meine Tracks loben. Denn ich spitte nur noch mit dem Finger in der Steckdose. Was redest du uns dein Geheimnis? Weiß nicht, denn es ist mir irgendwie so peinlich. Komm schon, okay. Ich mach' jeden Tag, und dreimal täglich. Und das Wichtigste ist, doch ich bin grad los am Bahnhof. Schlag' jetzt die Zeit und danach deinem Abend tos. Spaß, ich bin harmlos. Und spiel auf meiner Block für den Kanon. Plural Kanon. Und wir fahren los, haben schon geballt. Doch ich renn lieber nackt durch die Nacht und schreit. Warum? Das hier ist sowas wie ne Warnung. Pro, Warnung, Tarnung. No, nenn mich Carlo. Hi, Kids, ich bin Carlo. Werfen Arm hoch und bieten mir ein Hallo. Hallo! Ja, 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 genau so. Und wenn das hier so schön blickt, nochmal ne Runde. Hi, Kids, ich bin Carlo. Ja, werfen Arm hoch und bieten mir ein Hallo. Hallo! Ja, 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 genau so. Jeder, der mich nicht kennt, nimmt trotzdem den Arm hoch. Ja, Leute fragen mich, ob so viel Swag eigentlich wehtut. Keine Ahnung, denn ich fühle nichts. Doch mir geht's gut. Dank der Abstand-Downer bin ich gerade so erträglich. Überdost ist überheblich. Überroll ich mir ein Gehzug. Denn ich bin ein Geisterfahrer. Ich hab meistens Kater, komm mit gleich Spartaner aus dem leichten Lager. Du sagst, das klingt komisch, wie Dr. Dre und Fifty haben den gleichen Vater. Nein, wie Dr. Dre und Fifty haben den weißen Vater. Hä? Ey, wieso sollte ich mich jemand anpassen? Denn ein Klaps auf den großen, ob die Beste anmache. Keine Ahnung, wieso deine Homes mich anlachen. Sieht so aus, als würde ich jeden nix so große Angst machen. Und nur so langsam wird es sein, dass ich meine Gumpack. Scheiße, Mann, ich hab noch keine Sammelweiter-Fanflaschen. Und bis ich die Kohle irgendwann einmal zusammenkratze, chill ich einfach weiter. Jogginghose, weiße Zwangsjacken. Ey, Alter, das bin ich ja gar nicht mehr hier. Das ist nicht der Hund. Hi, Kids, ich bin Carlo. Werf den Arm hoch und gib mir ein Hallo. Hallo! Ja, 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 genau so. Und wenn das hier so schön blickt, nochmal ne Runde. Hi, Kids, ich bin Carlo. Werf den Arm hoch und gib mir ein Hallo. Hallo! Ja, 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 genau so. Und jeder, der mich nicht kennt, nimmt trotzdem den Arm hoch. Das ist mir doch schön, mein Mann. Ja, ja. Ja. Da war nix. Das war's. Ja, ja, genau so. Jeder, der mich nicht kennt, denn trotzdem bin Aro. Sie sagen, ich hätt' Power, wollen alle meine Tracks loben. Denn ich's bitte nur noch mit dem Finger in der Steckdose. Mach jetzt so uns dein Geheimnis. Ich weiß nicht, denn es ist mir irgendwie so peinlich. Komm schon, okay, ich mach jeden Tag U3-mal täglich. Und das Wichtigste ist, doch ich bin grad los am Bahnhof. Schlag jetzt die Zeit und danach deinem Arm tos. Spaß, ich bin harmlos. Und spiel auf meiner Vlog für den Kanon. Pluralkanon und den Fahrnos haben schon gepackt. Doch ich renn lieber nackt durch die Naht und schrei. Warum? Das hier ist sowas wie ne Warnung. Pro-Warnung.